Es gibt Schauspielerinnen und Schauspieler, die können auf Knopfdruck rennen. Wenn man sich konzentriert und wenn man in die Emotionen geht, dann kann man das ja. Aber ich kann es nicht. Ich würde es gerne können. Das ist, glaube ich, auch kein Muss. Ich will nicht nach Hollywood. Ein Schauspieler in meinem Status fragen, hey, willst du nach Hollywood, ist so, als würdest du eine kleine Firma gründen und die erste Frage wäre, hey, willst du mal die Wall Street mit dieser Firma? Und das wird auch niemand gefragt. Das steht nicht im Verhältnis und das ist auch nicht, glaube ich, das Ziel von jedem. Ich glaube nicht, dass alle Schauspieler miteinander schlafen. Ich glaube, es ist einfach so, dass man extrem ein nahes Verhältnis hat, weil man sich extrem oft sehr preisgibt, weil man sehr offen miteinander umgeht, weil man eine grosse Intimität teilt. Und darum ist eine gewisse Hemmschwelle abgebaut früher als bei anderen Menschen. Aber das führt durchaus nicht dazu, dass alle mit allen schlafen. Als Schauspieler gehst du an 1000 Castings und bekommst mega wenig Jobs. Ist so, also ich glaube, man macht wirklich sehr viele Castings für sehr wenige Rollen. Ich sehe auch immer wieder Schauspielerkollegen und Kolleginnen an Castings und sehe dann den Film ein Jahr später und denke, aha, okay, immer das Gleiche gegangen wie mir, er hat die Rolle noch nicht bekommen. Also ja, ist es so. Man muss jede Rolle als Schauspieler können spielen. Ja, aber ich glaube, genau das ist auch eine Herausforderung. Schwieriger zu spielen ist eine Rolle mit einer ganz anderen sozialen Prägung, als man selber hat, weil man da wie mehr muss noch die Psychologie von dieser Rolle verstehen. Das Schöne ist ja, dass man in jede Rolle noch Sachen von sich selber packen kann. Und darum, ja, ich glaube, jede Rolle lohnt sich auch zu spielen. Küssen für die Kamera ist mega unerotisch. Hoffentlich, wenn da jemand küssen ist und die Kamera läuft für einen Film, vergisst du die Kamera und denkst eher an die Lippen von deinem Partner. Und Lippen haben per se etwas Erotisches. Darum würde ich sagen, Küssen vor der Kamera ist immer noch erotisch. Wichtig wäre vielleicht zu sagen, dass ich nicht glaube, dass Schauspieler einfach alle wollen berühmt sein und im Rampenlicht stehen, sondern auf der Bühne zu stehen, vor der Kamera zu stehen, sich mit Figuren auseinanderzusetzen. Und dass das etwas ist, das oft ein bisschen in den Hintergrund geratet, wenn auch eine Person in der Öffentlichkeit steht, dass die Person immer noch das macht, was sie einfach wirklich, wirklich gerne macht.